Wenn ich ein Tier sein könnte, welches wäre ich dann gerne? Diese Frage zu beantworten fiel mir leicht. Natürlich ein Vogel, ein Wesen, das durch die Luft gleiten kann und seine Freiheit genießt. Andere beantworten diese Frage natürlich anders. Was aber auffällt, ich habe noch nie jemanden antworten gehört, eine Mücke, ein Blutegel oder eine Zecke. Ein Tier mit einem erkennbaren Gesicht sollte es schon sein. Das sagt schon etwas über die Persönlichkeit des Antwortenden aus. Er hat nämlich eine. Herrscher wählen gerne den Löwen als ihr Symboltier. In den USA wie in Deutschland findet man den Adler würdig, das Land zu repräsentieren. Auf jeden Fall soll es beeindrucken, vor allem Feinde. Mir ist kein Land bekannt, das den Hamster im Wappen führt. Mit den Tieren im Schamanismus ist es etwas anders. Man kann sich keines auswählen, man wird von einem gewählt. Im Reich der Schamanen spielen Tiere eine wesentliche Rolle, da sie als spirituelle Begleiter und Schutzgeister angesehen werden. Diese Tiere, oft als Krafttiere oder Totemtiere bezeichnet, sind nicht nur symbolische Figuren, sondern verkörpern auch spezifische Eigenschaften und Kräfte, die den Menschen in verschiedenen Lebenssituationen unterstützen können. Zum Beispiel während der Reisen in andere Dimensionen. Sie können dazu dienen, Heilung zu bringen, Wissen zu erlangen und verlorene Seelen zurückzubringen. Die Tiere werden als Hüter des Wissens betrachtet und helfen dem Schamanen dabei, sich in der geistigen Welt zurechtzufinden. Totemtiere sind fest mit der Identität des Individuums verknüpft. Sie repräsentieren dessen innere Natur. Oft werden sie ihm schon bei der Geburt zugeordnet und begleiten den Menschen dann ein Leben lang. Totemtiere sind somit nicht nur persönliche Begleiter, Führer und Lehrer, sie halten auch Stämme innerhalb indigener Kulturen zusammen. Das Wissen um das Totem oder Krafttier eines Menschen vermittelt ihm, wer er ist oder sein kann, wenn er dessen Zuneigung gewonnen, seine Unterstützung verdient hat und seinen Rat befolgt. Wenn man zum Beispiel weiß, jemandes Krafttier ist der Bär, dann wird diese Person sich aller Voraussicht nach durch Stärke und Mut auszeichnen, sofern sein innerer Bär ihm diese verleiht. Es sind Eigenschaften, die besonders in schwierigen Zeiten nützlich sind. Darin liegt auch eine Herausforderung, denn in guten Zeiten vergisst man nur allzu leicht, sich um sein inneres Tier zu kümmern. Und wenn man das unterlässt, hilft es einem nicht, wenn schlechte anbrechen. Ich spreche aus Erfahrung, wenn ich sage, dass es besser ist, sich sein Krafttier gewogen zu halten. Das ist nicht einfach, zumal wenn man gar nicht weiß, welches es ist, was in unserer westlichen Kultur ja normal ist. Jeder kennt sein Tierkreiszeichen, aber sein Krafttier? Es gibt verschiedene Möglichkeiten, es kennenzulernen, und sie haben mit Trance zu tun. Nicht nur die Trance, wie sie durch schamanische Trommeln oder Tanz erzeugt werden kann, sondern auch durch die, die durch eine hypnotische Induktion eingeleitet wird. Letzteres war bei mir der Fall. Eigentlich befand ich mich in einer modernen hypnotherapeutischen Ausbildung, zwar mit Vorwissen über den Schamanismus, vor allem durch Bücher, aber auch den glücklichen Zufall, einen in Amerika ausgebildeten Schamanen zum Nachbarn zu haben. Ziel der Unterrichtseinheit und damit meiner Trance war es, mich von altem, genauer gesagt meinem inadäquaten Selbstbild zu verabschieden, wie eine Schlange ihre Haut abstreift, um wachsen zu können. Es sollte ein freundlicher, versöhnlicher Abschied werden, und das wurde es auch. Allerdings verlief die Hinwendung zum Neuen dann nicht ganz so friedlich. Während ich mein altes Ich noch umarmte, ihm dankte und mich von ihm verabschiedete, hörte ich hinter mir so ein verdächtiges Knurren. Ich drehte mich um, da sprang mir schon ein wütender, zähnefletschender Wolf ins Gesicht. Er ließ keinen Zweifel daran aufkommen, dass er ziemlich sauer auf mich war. Wie froh war ich, dank einiger Vorinformationen, mich gezielt auf die neue Situation einstellen zu können, nicht panisch wegzulaufen, sondern ruhig zu bleiben, also halbwegs, und besänftigend auf ihn einzusprechen, mich freundlich und kooperativ zu zeigen und ihm Futter anzubieten.
Ja, in Trance ist das möglich. Der Gedanke reicht oft schon aus, um etwas Fressbares herbeizudenken. Das Beeindruckende für mich war, mich unmittelbar, trotz dieser Attacke, mit dem Tier verbunden zu fühlen. Es war glasklar, dass es etwas mit mir zu tun hatte und eine Alternative zur Herstellung einer guten Beziehung war schlicht undenkbar. Woher diese Gewissheit kam? Ich kann es nicht genau benennen. Inneres Wissen, Instinkt, Vorbestimmung? Aus Sicht des Schamanismus ist die Vernachlässigung des eigenen Krafttiers ein großer Fehler. Warum sollte es einem helfen, wenn man es bislang ignoriert hat? Und wie kann man solche Kräfte, will sagen, die Besonderheiten, Eigenschaften und Talente doch noch nutzen, selbst wenn man jahrelang auf einem anderen Gleis gefahren ist? Hilfreich ist natürlich ein Schamane, der den Kontakt zum Tier herstellt. Er führt verschiedene Rituale durch, um mit Krafttieren oder Totemtieren in Kontakt zu treten. Dazu gehören Trancezustände, Gesänge, Tänze oder das Imitieren von Tierverhalten, um die spirituelle Verbindung zu vertiefen und die Botschaften der Tiere besser zu verstehen. Schamanin oder Schamane dienen bei diesem Vorhaben gewissermaßen als Puffer oder besser ausgedrückt als Unterhändler oder Diplomat. Halten Sie es für nützlich, können Sie den Schüler aber auch das Krafttier selber suchen lassen. Im Sinne der Echtheit ist das natürlich vorzuziehen, nur sollte man halt gut vorbereitet sein. Die persönliche Entdeckung hinterlässt in jedem Fall einen größeren Eindruck als eine über die Hilfestellung des oder der Schamanin. Ist natürlich meine persönliche Ansicht. Ich vergleiche es gerne mit dem Abschreiben in der Schule. Die Lösung selbst zu entdecken führt zu einem Heureka-Effekt, nicht das Vorhersagen und dessen Nachplappern. Um die Lektion wirklich zu begreifen, muss man sich schon selbst damit beschäftigen. So oder so, im Schamanismus sind Tier und Mensch tief miteinander verbunden und stehen in einer symbiotischen Beziehung. Diese Verbindung fördert ein Verständnis für die Natur und das Gleichgewicht innerhalb des Ökosystems. Tiere werden niemals zum Spaß getötet. Als beseelte Lebewesen werden sie respektiert und wenn es schon nötig sein sollte, eines zu töten, geschieht dies ohne Quälerei und es wird dem Geist des Tieres etwas zurückgegeben, um Dankbarkeit und Achtung auszudrücken. Die Essenz eines Tieres soll uns dabei helfen, einen inneren Kontakt zu ihm herzustellen. Es geht natürlich auch ohne, ist aber etwas schwieriger und benötigt eine intensive Auseinandersetzung mit schamanischen Praktiken und geht nicht mal so eben hoppla hopp. Wenn man das Gefühl hat, das Wesen eines Tieres könnte einem helfen, mehr man selbst zu sein, echter, authentischer, zielgerichteter und beziehungsfähiger oder was auch immer, dann könnte die Nutzung einer Tieressenz hilfreich sein. Man könnte beispielsweise eine Fantasiereise machen und sich vorstellen, wie ein bestimmtes Tier sich einer Herausforderung annähert, vor der man gerade selber steht. Passt dies Verhalten für mich? Ist es das, was ich mir schon immer gewünscht habe? Oder ist es mir vollkommen fremd und würde sich irgendwie unnatürlich anfühlen? Sagen wir, eine Mutter fühlt sich irgendwie überfordert und inadäquat, zweifelt an ihren Fähigkeiten und erlebt dabei, wie ihr Selbstwertgefühl in den Keller rutscht. Sie könnte sich der Hilfe des Bären versichern. Die Qualität einer Bärin ist die unendliche Geduld, die sie bei der Aufzucht ihrer Jungen aufwendet. 3 Jahre lang ernährt sie und bringt ihnen alles bei, was ein Bär so braucht für ein selbstbestimmtes Leben. Sie ist eine Hüterin und Beschützerin. Und wenn es darauf ankommt, verteidigt sie ihre Kleinen, dass jedem Angreifer Angst und Bange wird. Und sie tut das alles, ohne darüber nachzudenken und zu zweifeln. Sie weiß, was gut und richtig ist und lebt so im Einklang mit sich selbst und der Natur. Könnte das passen? Nun, warum dann nicht einmal die Bäressenz ausprobieren?
Oder was wäre, wenn man sich in einer total verzwickten Situation befindet? Das eine zu tun, könnte das andere kaputt machen und den Protest eines Dritten hervorrufen und man hat das Gefühl, komplett festzustecken. Es scheint keine gute Lösung zu geben. Alles, was einem einfällt, hat eine Kehrseite, die einem so überhaupt nicht gefällt. Und jeder Schritt in eine Richtung könnte den notwendigen Schritt in eine andere unmöglich machen. Was dann? Ein Tier, das dafür bekannt ist, Auswege aus kniffligen Lagen zu finden, ist der Fuchs. Der Fuchs genießt den Ruf, besonders schlau zu sein. Füchse handeln strategisch und klug, zielsicher und beharrlich. Sie passen sich ihrer Umgebung an und beherrschen die Kunst der Täuschung, was ihnen den Ruf eintrug, über magische Kräfte zu verfügen und sich gar unsichtbar machen zu können. Den inneren Fuchs zu erwecken hilft, verschiedene Sichtweisen und Standpunkte einnehmen zu können. Es lässt außerhalb der begrenzenden Muster denken, an die man sich so gewöhnt hatte, und alle Ressourcen nutzen, die einem zur Verfügung stehen, ohne sie zu bewerten. Wer nach Lösungen für Probleme sucht, findet in der Schlauheit des Fuchses Hilfe. Ein Schamane, egal ob er die List des Fuchses oder den Schutz der Bärin braucht, er findet beides in sich selbst. Er imitiert das Tier, singt das Tierlied, tanzt mit Bewegungen, die dem des Tieres ähneln. Er versetzt sich in das Tier hinein und erweckt den Tiergeist in sich selbst. Das erscheint uns modernen Western möglicherweise etwas seltsam. Und in welcher Praxis wurde man schon aufgefordert, sich wie eine Schlange zu bewegen, wie ein Büffel zu stampfen oder wie eine Fledermaus durch die Nacht zu fliegen? Okay, in meiner, aber in welcher noch? Und von mir erwarten die Leute ja auch irgendwie Seltsames. Sie kommen nicht, damit ich mir ihre Herzgeräusche anhöre. Da gibt es Leute, die das viel besser können. Mein Anliegen ist ganz einfach, die Welt und sich selbst mal aus einer anderen Perspektive betrachten zu können. Die eingangs gestellte Frage, welches Tier wärst du gerne, nicht nur als Gedankenspiel zu nehmen, sondern wörtlich. Wie würde meine Welt aus der Sicht eines Adlers, eines Pferdes oder eines Wildschweins aussehen? Die alle tun, was richtig für sie ist. Sie werten, grübeln und zweifeln nicht und schon gar nicht denken sie darüber nach, was die anderen von ihnen halten könnten, wenn sie es tun. Von daher können uns Tieressenzen helfen, wieder etwas ursprünglicher und natürlicher zu werden, unsere Beziehung zu uns selbst, zu unseren Mitmenschen und der Natur zu verbessern und vertiefen. Und einen kleinen Blick in die Welt der Schamanen zu werfen.